Der neue Interconti-Champion im Superweltergewicht ist ein alter Bekannter. Nick Klappert hat es mit 36 Jahren noch einmal geschafft. Sein Gegner, der 25-jährige Antonio Hoffmann aus Worms, war der aktivere Boxer. Aber die meisten seiner Schläge landeten auf der Doppeldeckung des Brandenburgers, der lange, aber auch keine klaren Treffer landete. Im zweiten Teil des 10-Runden-Kampfes traf Klappert dann häufiger. Er nutzte endlich seinen Reichweitenvorteil. Ich denke mal, ich habe die klaren Hände bei Antonio drin gehabt. Ist ein starker Junge. Ich habe versucht, immer wegzugehen, auszukontern, seine Hände zu decken. Ja, hat gereicht zum Sieg. Beide Boxer wussten nicht, wie sich die Punktrichter entscheiden würden. Am Ende hatten zwei den Mann aus Fürstenwalde vorn. Einer wertete unentschieden. Ein knapper Punktsieg und ein frustrierter Gegner, der aber sein großes Talent bewiesen hat.